Begräbnis zog durch mein Gehirn, der trauernden Schritte her und hin, Traten, traten, bis so schien's, zum Durchbruch kam so was wie Sinn. Und als sie Platz genommen, die Trauerfeier wie Trommel klang, Schlagend, schlagend, bis ich dachte, taub wird mein Verstand. Dann hört ich sie den Kasten heben, durch meine Seele knarren, Gings erneut mit Blei und Stiefeln, daß der Raum wie Glocken klingt, Als wären alle Himmel Glocken, und da seien nur ein Ohr, Und ich und Stille aus fremder Rasse, einsam auf zerschelltem Schiff. Und diese Planke aus Vernunft, sie brach, und ich fiel nieder, nieder, Und jeder Sturz traf eine Welt, und ich hörte auf zu wissen, dann. 1862 1862 erlebt Emily Dickinson ohne äußeren Anlaß eine Sinnkrise, vielleicht eine Art Panik angesichts der einst selbstgewählten Isolation aus, der es aber mit zunehmendem Alter keinen Ausweg mehr gibt. Ob das Gedicht in direktem Zusammenhang damit steht, ist nicht ergründbar. Daß es sich mit veränderndem Denken auseinandersetzt, paßt aber in diese biografische Situation. Begräbniszug durch mein Gehirn Zu Grabe getragen werden die bisherigen Gewissheiten und Einstellungen. Der trauernden Schritte her und hin traten, traten, bis so schien's zum Durchbruch kam, so was wie Sinn. Die Trauerprozession ohne echtes Ziel, to and fro, wäre dann ein treffendes Bild für negatives Gegrübel, das dann endlich so etwas wie Erkenntnis aufscheinen lässt. Und als sie Platz genommen, so wie die Trauergäste kommen, für einen Moment die Gedanken zur Ruhe. Die Trauerfeier wie Trommel klang schlagend, schlagend, bis ich dachte, taub wird mein Verstand. Der hartnäckigen Trommel auf der Trauerfeier entsprechen Gedanken aus einer anderen Richtung, die die gerade gefundene vermeintliche Erkenntnis wieder erschüttern, bis der Verstand ganz erlahmt. Dann hört ich sie den Kasten heben, durch meine Seele knarrend ging's, und wieder ein neuer Vorgang, der sich im Inneren abspielt, auf den man aber keinen Einfluß hat. Im despektierlich Kasten, Box, genannten Sarg, wird etwas, das die alten Gewissheiten sein mögen, durch die Seele fortgetragen. Erneut mit Bleiernstiefeln, daß der Raum wie Glocken klingt, als wären alle Himmelglocken. Der sinnerschütternde Schall dominiert immer mehr, erst die dritte, dann die Trommelschläge und jetzt die Boots of Lead. Tatsächlich sind es die sinnerschütternden Gedanken, die ihr unkontrollierbares Eigenleben führen. Diese Aussage würde zur erschütternden Erkenntnis über das eigene Dasein passen, als nur für sich selbst dichtender Mensch gegenüber anderen Menschen aus some strange race. Entsprechend einsam ist sie. Das ganze Dasein ist auf Wahrnehmung, das Ohr, konzentriert, aber in der Stille gibt es nichts wahrzunehmen. Und diese Planke aus Vernunft, sie brach, und ich fiel nieder, nieder, und jeder Sturz traf eine Welt. Vernunft war bisher eine Planke, von der sie sich noch getragen fühlte, aber sinnstiftende Gedanken, die noch Halt geben, haben sich aufgelöst. Verschiedene Welten, also haltgebende Gewissheiten, brechen zusammen. Und ich hörte auf zu Wissen dann. Die sinnstiftenden Gedanken geben dem Wissen seinen Rahmen, und mit ihrem Verlust verliert auch dieses seinen Halt. Ausgerechnet mit der Erkenntnis von Unmöglichkeit von Wissen über sich und das Sein verliert das Gedicht viel von seiner niederdrückenden Stimmung, als könnte jetzt etwas Tieferes als Wissen an dessen Stelle treten. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.